Hallo Nina, ich bin Tanja von der Firma Würzmeister. Wir sind ein Startup aus Kloten. Wir haben das 2012 gegründet, haben eigentlich nur als kleines Hobby angefangen, sind völlig überrascht worden vom Erfolg. Da bin ich recht schnell mit eingestiegen. Da haben wir uns überlegt, okay, jetzt machen wir eine Firma, brauchen wir einen Namen, brauchen wir eine Website, einen Webshop. Und dann ist einfach eins nach dem anderen passiert. Also einer der ganz wichtigen Punkte war für mich, von Anfang an gute Partner im Boot zu haben. Ich habe zum Beispiel dank meiner guten Vernetzungen auf Twitter habe ich wirklich lässige Leute gefunden, die für einen guten Preis haben können uns weiterhelfen können, sei es Logodesign, sei es Installation der Webseite. Wirklich Koryphäen, auch, die sehr gut rauskommen und die doch auch ein Herz für Startups haben. Man kann nämlich, wenn man es nicht weiss, kann man sehr viel Geld am falschen Ort liegen lassen für grosse Agenturen und Beratungen. Und wenn man da sich mit den richtigen Leuten zusammentut, die dynamisch sind, die ein Herz für Startups haben und die auch verstehen, wie der Groove ist, dann kommt man viel besser vorwärts. Mein Tipp für Startups ist, wenn sie sich eine Community aufbauen wollen, zuerst muss man herausfinden, welchem Kanal ist man wirklich daheim. Ich finde es wichtig, dass man nicht nur auf den Social Media ist, weil man es eben heute so macht, weil es alle empfehlen, sondern du musst wirklich selber gerne dort sein, weil du musst ja eigentlich viel Zeit dort verbringen, du musst mit den Kunden im Dialog sein und du musst auch ein bisschen den Ton verstehen, den Umgangston, was sich dort so gehört und was nicht. Sehr wichtig ist beispielsweise zu merken, es ist nicht einfach eine weitere Marketingplattform. Man geht dort nicht an und sagen, heute haben wir diese Aktion und so wie man sonst Werbung machen, es ist etwas völlig anderes. Das ist auf der gleichen Augenhöhe kommunizieren und sich überlegen, was interessiert eigentlich meine Fans oder meine Käufer? Was für Informationen? Statt zu sagen, wir haben jetzt irgendeine Aktion auf irgendein Rezept, wirklich zu sagen, hey, was kocht ihr gerne? Oder auch reagieren, wenn die Leute fragen, was soll ich heute kochen oder was könnt ihr mit dem Gewürz machen? Oder einfach interagieren und Ideen bringen und eigentlich Inspiration sein für die Leute und nicht irgendwie ständig etwas verkaufen. Ja, ich finde es wirklich wichtig, dass man zuerst überhaupt das Netzwerk pflegt. Also man kann nicht auf Twitter oder auf Facebook als Firma und selber nicht präsent sein als Person und niemand weiss von einem. Man kann nicht finden als Private, ich habe keine Lust auf Facebook oder auf Twitter zu sein, aber als Firma gehe ich dann drauf. Das bringt es nicht, weil es interessiert sich niemand einfach für eine Firma. Die Personen wollen schon mal wissen, wer ist dahinter, wer ist das Gesicht von dort. Und das heisst, man muss wirklich vorher eine Aufbauarbeit investiert haben, als Privatperson, bis man als Firma darauf kommt, wenn man es einfacher als Einstieg. Natürlich kann man direkt als Firma gehen, aber wenn du schon privat ein bisschen bekannt bist und die Leute nachher wissen, das ist dein Baby, dein Startup, ist das so viel einfacher. Und authentischer natürlich auch, weil die Leute haben dich dann auch schon als Person kennengelernt, vielleicht an Anlässen. Und das macht so viel aus, wenn die Leute schon wissen, wer du bist, wenn du nachher auch als Firma auftrittst. Es gibt verschiedenste No-Gos, würde ich sagen. Eben das eine ist zum Beispiel nur immer posten und nie reagieren. Also einfach immer nur rausschicken Botschaften, aber gar nicht am Puls der Leute und schauen, was interessiert sie und einfach mal eine Rückfrage stellen. Dann natürlich eben auch einfach Marketingbotschaften rausposaunen, statt wirklich interagieren mit den Leuten und einen Nutzen zu vermitteln, statt zu verkaufen. Und dann, was ganz schlecht ist, vor allem bei Twitter, sind die automatisierten Posts. Also wenn man ein Foto auf Facebook geladen hat und das verknüpft mit dem Twitter und dann kommt immer nur ein Post oder ein Foto von Facebook, so Zeug geht auch überhaupt nicht. Also bei Twitter erwarten wir eigentlich, dass die Leute wirklich da sind und können reagieren und wirklich zeitgerechtes machen und nicht einfach ein paar automatisierte Sachen, vor allem noch plattformübergreifend. Das haben die Leute auch gar nicht gerne. Also man ist ja häufig auf mehreren Plattformen, wenn man einfach meint, ich mache einen Post und das einfach mal zack, überall gleich streuen, das ist auch nicht so das. Also spannend finde ich ja, dass obwohl wir uns eben nicht an die ganzen Vorgaben halten, die alle die Marketingagenturen sagen, und zwar, du musst so und so viele Tweets am Tag machen, du musst so und so viel in der Woche auf Facebook posten oder manchmal sogar mehrmals pro Tag. Das schaffen wir nicht. Wir sind nur 2 Leute. Und Social Media ist einfach eines von ganz, ganz vielen Sachen, die ich auch noch mache. Und ich mache es gerne und mit Herzblut. Aber wenn ich dann das Gefühl habe, ich müsste so und so oft Sachen verschicken, dann wäre es ein riesen Druck. Und ich merke, wenn ich wieder etwas zu sagen habe, meistens auf Facebook ist es nur etwa einmal in der Woche,
dann mache ich das ohne schlechtes Gewissen und häufig haben die Posts auch sehr grosse Reichweite und das bestärkt mich einfach in dem und ich finde es wichtig, auch für andere Startups zu wissen, du musst nicht das Gefühl haben, du müsstest jetzt jeden Tag einen Post rausklopfen. Du kannst einfach mal einmal in der Woche und das kann auch durchschlagen. Dass man einfach auch sich nicht zu fest irritieren von all diesen Vorgaben, wo man sagt, du musst das so und so machen. Es geht auch anders und es kann auch funktionieren. Bei uns funktioniert es. Also etwas, was man auch häufig gerne reingeht, ist zu denken, Hauptsache ich habe viele Fans und viele Follower, das ist das Wichtigste. Und das ist wirklich gar nicht so. Es geht um die Qualität von ihnen. Wie viel sie interagieren. Weil schlussendlich, wenn du einen Post hast, gerade auf Facebook, und es interagieren wenig Leute, dann sehen das auch nur ganz wenig Leute. Und dann müsstest du das mit viel Geld bewerben. Und man sagt zwar heute auch schon von den Marketing-Gurus her, du musst eigentlich jeden Post bewerben auf Facebook. Wir bewerben es eigentlich nie bewerben und haben trotzdem viel Reichweite, weil eben unsere Follower interaktiv sind, weil sie sich auch wirklich interessieren, weil wir natürlich nie Fans gekauft haben. Das ist wirklich ganz etwas Wichtiges zum Verstehen. Es gibt ja auch Buffer, das ist ganz etwas Tolles, was ich viel dort braucht. Wenn ich am Abend weiss, ich noch Zeit habe, um irgendwie etwas zu überlegen für am nächsten Tag, dann kann ich das rein tun. Das kann man heute auch schon bei Facebook machen, dass man es wie timet. Dass auch wenn man am Tag, man hat vielleicht eine Sitzung oder man ist unterwegs oder hat keine Zeit, dass man es auch schon vorausplanen kann, einfach damit man nicht so einen Druck hat. Und danke auch vielmals für deine coolen Videos. Ich bin schon ein paar anschauen auf eurer Webseite und ich finde es immer wieder inspirierend, zu sehen, was andere junge Unternehmer so machen.